So. Shifty shift. Håna dån, oder? Dä hi. Easy. Oh ja, das war knapp. Ja, unnerster kemmer schon wieder. Fuck. Noch einer. Sniper, ne? Was geht denn mit dem ab? Nee. Genau. Jetzt liegt das Ding hier. Jetzt geht da ab. Warte. Kann ich da nicht bauen? Geht nicht. Ah, du bist hinter mir, glaub ich, oder? Wo der ist, keine Ahnung. Kinder. Ja, hier. Oh, dass du weg bist ohne Ende. Scheiße, keine Mine mehr. Es sind bloß noch drei. Okay. Geht jetzt ab. Ui, ui. Oida! Liken un abonnieren, dad i sagen. Epischer Sieg. I weiß net, was der für en Sport betrieben hat, aber keine Ahnung. Hat sich anscheinend selber umbrocht. Is schun. Un tschüss.